so e Dorfschul in einem Schweizer Bergdorf. Da haben se e neie Lehrerin und es hat schon, wie es in der Schweiz so ist, in die Berg, e Haufe Schnee. So, jetzt kommt die voller Freude da Richtung Schul und schaut ganz entsetzt, ja, da ist ja ihr Name in Schnee eingebisselt, gell? Da geht sie in die Klasse und sagt: „Liebe Kinder, ja, bevor ich mich jetzt vorstelle, aber ihr wisst ja schon offensichtlich, wie ich heiße, ich muss mal was fragen. Wer von euch hat da den Namen von mir da in den Schnee gebrünzelt, hä? Wer war denn das?“ Und dann natürlich keiner gemeldet und am Schluss halt dann, wie se alle außigeh wollten da, so einer Feier, und da: „Da, Ernst, komm mal her. Du, sag mir mal die Wahrheit. Hast du meinen Namen da in den Schnee gebrünzelt? Sag die Wahrheit.“ „Also, Frau Lehrerin, wenn ich ehrlich bin, ich hab sehr wohl gebrünzelt, aber geschrieben hat die Erna.“